Zusammen! Bei Baba News tun wir ja gendern und oft werden wir gefragt, hey, warum macht ihr das eigentlich? Es tut die Sprache verhunzen und macht alles so kompliziert. Tun wir doch schauen, was das bringt anhand von Ski-WM. Wisst ihr, dass im Moment gerade Ski-WM ist? Ja, das weiß ich. Ja, das ist klar, das ist in aller Munde. Könntet ihr mir drei Skifahrer nennen? Von Allmen, Muriset, Odermatt, Tongi Neff. Rogentin, Odermatt, Meillard. Also, sind wir jetzt eine Skination oder sind wir keine Skination? Natürlich, der Marco Odermatt oder noch wichtiger, der Franjo von Allmen. Und wer haben wir noch? Der Loïc Meillard. Ja, der Odermatt, der heisst der von Allmen, wer gibt's denn noch? Der Meillard. Kannst du mir drei Skifahrer oder Skifahrerinnen nennen? Ja, kann ich. Lara Gut-Behrami, Marco Odermatt, Alexis Monney. Marco Odermatt, Mikaela Shiffrin gibt es noch. Ja, der Didier Cuche von früher. Der Marco Odermatt, die Lara Gut-Behrami, die Wendy Holdener. Der Marco Odermatt, Loïc Meillard, von Allmen. Jetzt hast du alles Männer aufgezählt. Ja. Wieso? Oh, weil sie heute alle gewonnen haben. Ja, das stimmt. Das scheisst mich jetzt eigentlich ein bisschen an. Ja, das ist halt auch immer noch unsere Gesellschaft. Hast du das Gefühl, es würde einen Unterschied machen, wenn man fragt nach Skifahrer oder Skifahrerinnen? Habe ich das Gefühl, ja. Nein, es hat keinen Unterschied gemacht. Das macht keinen Unterschied, oder Frau oder Mann, sie sind alle stark. Es kann sein, ja, dass ich da gerade in die Falle reingetappt bin. Ich weiss jetzt nicht, ich kann es ehrlich gesagt nicht sagen. Hast du das Gefühl, wenn ich gefragt hätte, Skifahrer oder Skifahrerinnen, wäre dir gleich noch eine Frau in den Sinn gekommen? Ja, die Lara. Ja, also ich finde nicht überall so unwichtig, aber ich finde, wenn es auch um Frauen geht, schon. Ja, eine Tochter, die zuerst ein Bub war. Und darum finde ich es wichtig. Warum ist es eigentlich wichtig, dass man gendern? Ich möchte gerne mithelfen, dass sich alle wohlfühlen. Mir tut es nicht weh, es kostet nichts. Hey, ja, so kann Sprache unsere Realität formen. Hä? Es ist einfach so. Es ist einfach so. Ade, tschüss.